Schlagfeld gesichert, General. Nachschub ist unterwegs. Laut der Unterlagen, die wir im Geheimlabor gefunden haben, finanziert die IBG die Experimente des berüchtigten Dr. Trax mit Erdöl. Diese Verbrecher werden die Eroberung der Ölfelder mit allen Mitteln verhindern. Sie haben überall Sprengfallen platziert. Zum Glück können Sie diese mit Bulldozern gefahrlos entfernen. General, die Zerstörung des IBG-Stützpunktes in diesem Sektor hat oberste Priorität. Sichern und schützen Sie die Bohrtürme, sonst haben Sie keine Chance. Okay, es geht weiter bei Command and Conquer. Und zwar mit der Mission Schwarzes Gold. Da muss ich gleich dazu sagen, die Mission hab ich schon ein paar Mal probiert, gell? Zwei, drei Mal. Aber bin jedes Mal gescheitert, weil mich jedes Mal der Gegner überrannt hat. Das bedeutet, wir müssen uns eine massive Verteidigungslinie errichten. Zudem muss ich mit dem Kommandobot dorfi. Da müssen wir was Wichtiges zerstören. Sonst haben wir nämlich gar keine Chance. Halt das. Der Bulldozer tut die Bomben entschärfen. Das aa nimmer. Und das da unten aa nimmer. So, Kumpel, du tust mir jetzt einen Reaktor errichten. Den brauch ich da her. Brauch nämlich Strom. Ja, Sir. Ich sehe mich mal um. Und sieh die Herrschaften, die marschieren dorfi. Zudem muss ich dann da mol zu den Ölfeldern. Allerdings hab ich mir überlegt, vielleicht die Ölfelder, einige davon zu zerstören, gell? Damit der nimmer so viel Nachschub hat. Passen Sie auf, General. Der Feind hat die Ölfelder vermutlich vermint. Ich hab ihn im Visier. Ganz cool. Das ist zu leicht. Halt das. Das hau ich mir gleich mal weggert. Das ist die richtige Aufgabe für einen Kommandobot. Was gibt's zu tun? Ja, pass auf, Kumpel. Ich brauch ein Nachschublager. Es wird schon. Ja, das dauert ein bisschen. Denn dieser Trottel hinten tut das dauernd reparieren. Der geht einem gleich. Okay, weg damit. Und da hinten haben wir ein bisschen Ressourcen. Die brauch ich. Schon unterwegs. Und da haben wir einen Verbündeten. Wo geht's hin? Gute Nachrichten, General. In diesem Sektor sind einige Geheimagenten. Finden Sie sie und bitten Sie sie um Hilfe. Ein Geheimagent, ein Cyborg-Offizier. Wie lauten meine Befehle? Und du musst mir helfen, da hinten ein Gebäude zu zerstören. Und zwar kommen von dem Gebäude aus Bomben-LKWs Richtung meine Basis. Das hab ich natürlich nicht so gern. Roger. Check das, da ist es. Das ist ein Radiosender. Wahrscheinlich ist das Antenne Bayern. Die sind nämlich auch Terroristen. Die senden allerdings keine Bomben-LKWs, sondern ein Scheißprogramm. Attacke! Wir vernichten Antenne Bayern. Für alle Zeiten. Dabei tu ich da unten bauen. Wie gesagt, brauche ich eine massive Verteidigungslinie. Das da hier. Das Gerüst. Was gibt's zu tun? Eine Cyborg-Kaserne. Bauen wir da her. Guter Untergrund. Gute Arbeit, General. Sie haben den Propagandaapparat der IBG zerstört. Etwas. Warte auf Befehle. Und jetzt werde ich meinen Geheimagenten da herumlassen. Was liegt an? Ja, Sir. Ich bleibe eine Minute. General, wir haben fast kein Geld mehr. Sie müssen die Bohrtürme zurückerobern. Ja, warte mal, Baby. So schnell bin ich nicht. Schon unterwegs. Upgrade aktiviert. Jetzt muss ich, pass auf. Die nächste Stellung. Die kimmt da her. Guter Untergrund. Ich brauch gleich mal e paar Raketenwerfer. Die kemmen nämlich da rein. Die IBG hat zahlreiche Gebäude mit Sprengfallen gesichert. Wenn Sie ein Gebäude erobern oder befestigen, gehen die Bomben hoch. Entfernen Sie sie mit Bulldozern. Ja, was ist da los? Ach so, die ersten Gegner. Das war allerdings noch harmlos, gell? Die kemmen jetzt später mit zahlreichen Panzern, gell? Was gibt's zu tun? General, die Zerstörung des IBG-Stützpunktes in diesem Sektor hat oberste Priorität. Sichern und schützen Sie die Bohrtürme, sonst haben Sie keine Chance. Ich schieße auf alles. Da eine. Und ich brauch gleich mal wieder Raketenwerfer. Ganz wichtig. Ich habe alles gesehen. Der Kommandobot. Der darf gleich mal da mitmarschieren. Es kann losgehen. Was liegt an? Jetzt haben wir drei Stücke. Verstärkung ist eingetroffen. Verstärkung. Ja, das sehr gern. Muss etwas repariert werden? Zudem brauch ich noch eine Batterie. Da her. Guter Untergrund. Die sollen nämlich die feindlichen Scud-Raketen abfangen. Das Raketenwerfer. Die können gleich mal antanzen. Ja gut, es wird schon. Und ich hoff, mein Plan geht auf, gell? Denn mein Plan sagt, diese Stellungen müssen die Panzer aufhalten. Ja, nichts wie rein. Crusader-Panzer bereit. Paladin-Panzer einsatzbereit. Schwerer Panzer, alles klar. Tomahawk-Raketenwerfer bereit. Cruise Missile wird verladen. Gefechtsköpfe bereit. Wir sind die Besten. Ja, warte mal, Kumpel. Alles klar. Ich sollte mir vielleicht eine Ding erstellen. Eine Waffenfabrik. So, jetzt das Gerüst. Zudem, glaub ich, brauch ich einen zweiten Reaktor. Der eine macht's nimmer lang. Es wird schon. Ich sehe alles. Sicher. Weg damit. Ihr findet mich nie. Ja, Sir. Ja, geht einmal da her. Hoffentlich sieht mich keiner. Ganz cool. Ja, was ist denn das da? Weg das. Ein paar Ressourcen. Schon unterwegs. Und ich sollte schleunigst schauen, dass ich aufsteige. Ich brauch nämlich dringend den dritten Level, damit ich den Luftangriff starten kann. Damit hätt ich dann schon mal einen Vorteil. Zielsysteme sind online. Aber auch Raketenwerfer. Die tu ich nämlich da rein. In den Humvee. Hier bin ich. Wo geht's hin? Weg das. Zumindest ein paar Ressourcen. Wie Sie wünschen. Auf in den Kampf. Endlich ein paar freundliche Gesichter. Also los. Und das war der zweite Geheimagent. Was treibt denn der? Ist das alles? So, Burm, wie schaut's denn aus? Jagen wir ein paar Panzer in die Luft. Rücke vor. Ich schieße auf alles. Ja? Ja, ballert auf alles. Das hör ich gern. Ich will was in die Luft sprengen. Das darf ich nämlich bald machen, gell? Denn wenn die Gegner anrücken, wächst kein Gras mehr. Tut mir leid, das geht nicht. Guter Untergrund. Werden wir bedroht? Ich schließe auf. Zeigen wir es den Kerlen. Rücken vor. Das wird mein Strategiezentrum. Das schot nämlich nix. So, wie schaut's denn aus mit einem... Alles klar. Mit einer Stellung noch, ha? So eine Batterie. Am besten hinten eine. Denn die sollen ja die Raketen abfangen. General, die Bürger der Stadt sind von der IBG-Propaganda verblendet und greifen unsere Truppen an. Zerstören Sie den Radiosender der IBG, um den Aufstand niederzuschlagen. Ja, gut. General, die Zerstörung des IBG-Stützpunktes in diesem Sektor hat oberste Priorität. Oh, schön, mein Ding. Sichern und schützen Sie die Bohrtürme. Sonst haben Sie keine Chance. Einer von meine Dinger hat überlebt. Die finden mich nie. Bin unterwegs. Gottes Willen. Einheit verloren. Scheiße. Leider hat er's nicht allzu lang gemacht. Das war der Fehler. So, mal. Könnt ich den noch naffischicken? War mal gar nicht so schlecht. Ich muss nämlich dringend aufsteigen. Ja. Oh Gott, sie kommen. Aber es hat schon mal funktioniert. Die sind nämlich da runtergefahren. Und dann sind sie genau zu meinen Stellungen gekommen. Und die haben geballert wie die Weltmeister. Es kann losgehen. Suche feindliche Flugeinheiten. Der ist auch ganz wichtig, gell? Der kann nämlich Raketen abfangen. Der ist da oben. Passt schon mal. Ich brauch den ganz oben. Der muss nämlich noch ein paar so Einheiten abknallen. Oh Gott, schau dir das an. Einheit verloren. Kommt der da vorbei? Alter, beeil dich. Alter, geh in Deckung. Einheit verloren. Ja gut. Das hat sich schon totgelaufen. Diese blöde Sau. Wie schaut's denn aus? Ein paar muss ich noch zerstören, gell? Damit ich aufsteig. Warte auf Befehle. Pass mal auf, Kumpel. Geh mal da um. Gehen wir. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Die Beförderung, das heißt jetzt, das da. Und dann werd ich gleich mit dem machen. Ich muss nämlich zum Angriff übergehen. Weg das. Da ist eine Scud-Stellung. Beziehungsweise ein Scud-Sturm. Und wenn der abgefeuert wird, bin ich im Arsch. General, in diesem Sektor gibt es mehrere Artilleriestellungen. Erobern Sie sie. Einheit verloren. Alter, eine knappe Angelegenheit. Und damit ist der Scud-Sturm schon mal beschädigt. Das heißt, beim zweiten Mal muss der fliegen, gell? In 4 Minuten ist mein Luftangriff wieder verfügbar. Und dann muss der kaputt sein. Ansonsten bin ich kaputt. Eine, vier da. Es gibt Ärger, jawohl. Bin unterwegs. Suchen und zerstören. Spezialeinheit bereit. Ich lege das Fundament. Okay. Unsere Verteidigungslinie, die steht. Zudem haben wir den feindlichen Scud-Sturm beschädigt. In der nächsten Folge werden wir weiterhin die Stellung halten und langsam zum Angriff übergehen. Bis dann und Servus.